So ne geht, hey. Tut mich Minecraft aufnehmen. Ja? Ja. Mach doch ein Minecraft Let's Play. Es gibt so wenig, die das machen. Es gibt so wenig Huren wenig. Ich habe so ironisch gemeint. Ja, ich weiß. Ey, wir sind so ein Noob-Team. Es sind ganz unsere Prestige, aber einer Rang 26 und Oh, einer Rang zwei 4. Fleisch, zwei Fleisch. Cool. Ist das gut? Okay, ja, das ist sehr gut. Jetzt schlage ich mit dem Fleisch eine andere Kuh. Wo mit dem Fleisch von der Kuh habe ich jetzt die Kuh gleich erschlagen. Und sie rennt weg. Tricky. Hey, kennt jemand von euch SSX? Das ist so Ja. gut. Oh, ich habe Leder bekommen. Gell, das ist geil. Was, SSX? Ja, das Neue. Keine Ahnung. Das Neue weiss ich nicht. Das Neue ist so geil. Hast du es? Nein, aber ich habe schon etwa 20 Part Let's Play geschaut. Das Ah, ja. ist so geil. Ah, Soll ich Mann! Holz abbauen? Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Saplings sind auch sehr wichtig. Ich bin hier gerade in einer Schneelandschaft. Ah, nein, tot. Ich bin schon der, der um zwei. Ah, nein. Soll Ich bin erst. versuchen, Wir sind im erst am Original zweiten. aufzuladen? Minecraft. Was? Soll ich es versuchen, im Original aufzuladen? Was in Original? Also, Originalqualität. Was heisst das? Also, dass man dort Original kann einstellen bei YouTube. Was ist das? So wie beim Gronk. Ah, Full HD? Ja, also Original. Eben, Full HD. Ah, der du. Bin immer noch erst, Jonas. Du. Keine Ahnung. Aber ich hab die recht aufgeholt vorher. Ich weiß nicht, wie es jetzt ist. Ah, hey, die nehmen wir alle vor. Ey, die tun alle, das für sie alle einfach wiederbeleben, so Feiglinge. Ey, nein! Oh nein, ich habe Hunger. Der frisst etwas. Ja, aber ich habe nur rohes Nimm ein Fleisch. Sandwich oder so. Sandwich. Das kann man, glaube ich, sogar noch machen. Jetzt tue ich Steine abbauen. Ich meine im RL. Nein, aber im Minecraft habe ich Hunger. Und ich bin gekickt worden. Haha. Wirklich. Wieso? Was hast Wieso? du gemacht? Weil ich jemanden mit dem Defibrillator zweimal getötet habe. Ah, hure schlimm, weisst. Wollt ihr mich verarschen? Ja. Das auch. Ich Das ist bin ja ein der Erste. Vollwitz. Steht Reason Defibrillator. Grund S S S int Round Bennett Def. Du, Ey, der Server tue ich grad bannen. Wo ist das für ein Server? Du bist gerade temporary banned vielleicht. Nur für eine kurze Zeit. Verbannt. Doch. Ich bin für ewig verbannt von dem Für Server. ewig. Du wurdest von diesem Server verbannt. Ja, verbannt. Aber es heisst nicht für ewig. Doch, verbannt heisst doch verbannt. Bannet heisst einfach. Es gibt temporary Bans, die dauern vielleicht für 30 Minuten oder 3 Tage. Bereits. Ich komme jetzt einfach. Nein, Mann, ich bin so gut gewesen, Mann. Alle, ich glaube, Ribbons habe ich auch verloren, oder nicht? Oh, nein. Ja, Nein. Ja oder nicht. nein? Schau, ich habe auch F2000 freigeschaltet. Und das im nächsten Spiel, also bin aufgegangen und dann habe ich's im nächsten Spiel wieder gehabt. Nee, wieso Aber hab ich manchmal gibt es einen Bug, dass du es dann auch nicht mehr hast. Ey, ich helfe dir mal eine Cube-Mission. Wir müssen ja noch die erste machen. Ja, ich bin gerade am Minecraft. Die kann man nur zu zweit. Ah, warte, ich spiele jetzt auch ein bisschen Minecraft. Ich habe es mir nämlich runtergeladen. Ah, Aber nur die Light-Version, oder? Nein, einfach die Offline-Version. Crack. Ja. Hure Crack. Ja, komm, offline. Play offline. Ich muss ja nicht online gamen. Doch. Nein. Du gamest ja auch nicht online. Doch. Create new world. Ja, Welche Version hast du denn? Einfach cracked. Ja, aber welche Sag Version? Minecraft. Hast du Full-Version oder Beta oder Alpha? Full sollte es eigentlich sein. Weil es gibt noch Beta. Und Alpha. Ist steht bei Create New World auch noch. Oh nein, meine Spitzhacke ist kaputt. Jetzt muss ich die Erde mit den Saplings kaputt machen. Oh, ich mache alle Bäume kaputt. Hast du Survival eingestellt? Nein, kreativ. Kannst du rumfliegen? Wie macht man das? Wenn ich so zweimal auf W drücke oder so. Oder dann rennst du, glaub. Oder Ja, zweimal ich auf renne. Shift drücken vielleicht. Oder auf Leertaste. Keine Ja, Ahnung. zweimal auf Leertaste. Ah, der Glückspilz. Nein, Ich ich habe zu baue wenig jetzt mal Holz für eine Axt zu machen. Nein, Wie kann ich jetzt wieder runtergehen? zweimal auf Leertaste. Holy Luca. moly. Ja. Ich will das. Will must do. Nein, du scheiß Kuh, bleib stehen. Weißt du, sie rennt jetzt einfach im Kreis um. Die Fleisch wird ich braten und dann Jack, essen. nein. Jack. Jack Sparrow. Zürich brennt. Ja, da am See mache ich mir ein schönes Haus. Oh, ah. Wir haben noch 10 Tickets. So gut sind. Oh, ah. Rain to the sea. Oh. Oh, ich bin Level Oh, up. Level one, Ich bin two, Level three. up, aber ich weiß nicht, was Level up bedeutet und was das mir bringt. Da steht so ein Eis, so ein grünes Eis. Keine Ahnung. Also, aber ich glaube nicht die Beta-Version. Ich habe die Vollversion. Ich glaube auch. Dein Team hat verloren. Also ich gehe raus. Spielst Wieso? du auch ein bisschen Minecraft? Nein. Nein, wieso kann man Holztüren nicht stacken? Ja, ich bin der Das ist Beste cool. geworden. Wieso gehst du jetzt raus, Jonas? Ja, ich meine, da allein. Nicht. Lass raus. Ey, Juan, wie kann man das kaufen? Auf der Webseite. Nein, Mann, nein. Das ist aber lustig. Ist verdammt lustig. Keine Lust. Sicher ist verdammt lustig. Gell, sagen wir, es ist lustig. Es ist lustig. Kannst so Häuser bauen und so. Ich habe jetzt gerade ein Haus in meiner Höhle. Bis uns Höhle. Wir sind jetzt, glaube ich, abgestürzt. Ah nein, es ist nur angehalten. Jetzt machen wir ein paar Fackeln. Aus Kohle. Ey, kann das sein, dass das extrem laggt? Minecraft, das wäre ja Katastrophe. Ja, auf deinem PC vielleicht. Halt, nur mein PC ist tausendmal besser als dein. Wer weiß. Sollen wir jetzt mein Cave machen oder nicht? Hey, was? Es laggt extrem, was ist da los? Bei mir laggt es gar nicht. Warte kurz. Optionen, Grafikeinstellungen, Sichtweite, weit. Höchstleistung, Gehbewegung an. OpenGL, hast du OpenGL an? Ich habe noch nie Minecraft gespielt. Ja, du mal Partikeleffekte. Alle automatisch. Es stürzt dauernd ab. So Katastrophe. Grafikeinstellungen schön. Maus und Ja, was Plattform reagiert nicht. Ey, kauf mir's einfach. Ja, kauf's dir einfach. Für 20 Stutz. Für 20 Euro. 20 ist aber hure viel. Ja. Hättest du in Beta müssen kaufen. Wie viel ist das? 15. Kann man so, Ja, kann das man auch, jetzt kann man nicht auch, mehr kaufen. kann man auch, richtig, muss man es online kaufen? Kann man so in einer Box kaufen? Man muss es online kaufen. So ein Scheissdreck. Nein! Ich habe ein Holz zu wenig, um eine Kiste zu machen. So schwul. Ja, So kann ich nicht, jetzt so aber- nicht gut, so nicht gut. Sorry. Ich habe nichts gegen Schwule. Was? Wie kann ich es jetzt mal abladen? Und wieso ladet es das so lange? Was buy now? Also du musst es bei PayPal, Ja, das hab ich eh nicht. Scheiß drauf. Da Oder geh ich- Visa-Karte kaufen. Oder Kreditkarte. Ey, was? Das ist einfach ein Scheissdreck. Du musst schauen, was für Ah, yes, Zahlungsmöglichkeiten der es gibt. Upload ist beendet. Vielleicht liegt es wegen dem. So, jetzt. Oh, da ist Kohle. Was? Ey, Aber kann meine ich, Maus ist kann ich, voll. ah, da. Was? Ja, ich hab das Ding irgendwie nicht können verändern. Schieß los. Kuh, stirb. Oh, ich habe wieder so grüne Zeugs gefunden. Die geben mir, glaub ich, so Punkte.